Hallo ihr liebe Leid, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins auf Pelzig. Ich habe mich davor entschieden, die 0. Episode mit der Charaktererstellung zu der letzten Folge The Walking Dead zu packen. Das werden wir dann auch vorgestern gesehen haben. Und jetzt fangen wir richtig mit dem Let's Play an. Die Episode vorgestern war zum Einstimmen gedacht. Und ja, auf leicht. Dann schauen wir mal, ob es jetzt nicht wieder eine Sequenz gibt. On a cliff overlooking the dark waters of Lake Calenhad stands the tower fortress that is home to the Circle of Magi. This tower is the only place in Ferelden where mages may study their art among others of their kind. Within the high stone walls, the Circle practices its magic and trains apprentices in the proper use of their powers. But the Circle Tower is as much a prison as a refuge. The ever-vigilant Templars of the Chantry watch over all mages, constantly alert for any sign of corruption. This gilded cage is the only world you know. Found to be sensitive to magic at a young age, you were torn from your family and grafted here as an apprentice. Now, that apprenticeship is nearly over. All that remains is the final test, the harrowing. Magic exists to serve man, and never to rule over him. Thus spoke the prophet Andraste as she cast down the Tevinter Imperium, ruled by mages who had brought the world to the edge of ruin. Your magic is a gift, but it's also a curse. For demons of the Dream Realm, the Fade, are drawn to you, and seek to use you as a gateway into this world. This is why the harrowing exists. The ritual sends you into the Fade, and there you will face a demon, armed with only your will. Alle hopp, also für diejenigen, die es eventuell nicht so gut verstanden haben auf Englisch. Jetzt haben wir aber auch nochmal hier den Untertitel. Deshalb gibt es die Läuterung, das Ritual vor allem. Schickt euch ins Nichts, wo ihr auf einen Dämon treffen werdet, gerüstet nur mit eurem Willen. Ja, es geht darum, Magie ist anscheinend hier Fluch und Segen zugleich. Man kann damit wunderbare Sachen machen, aber Dämonen aus dem Nichts wären dort ziemlich schnell auf uns aufmerksam und könnten uns übernehmen. Deswegen ist auch hier die Templerwache unterwegs, die auch nur das geringste Artzeichen von Korruption sucht, damit sie einen Vorwand haben, den Magier eins auf den Deckel zu geben. So, ich bin bereit. Gibt es eine andere Möglichkeit? Was geschieht, wenn ich den Dämon nicht besiegen kann? Ja, dann wäre ich umgebracht, nämlich auch, ne? Aber wir frochen wohl trotzdem dumm. It will turn you into an abomination, and the Templars will be forced to slay you. Okay, welche Aberration und die schlachten mich ab. The very essence of magic and your gateway into the Fade. The harrowing is a secret out of necessity, child. Every mage must go through this trial by fire. As we succeeded, so shall you. Keep your wits about you, and remember the Fade is a realm of dreams. The spirits may rule it, but your own will is real. The apprentice must go through this test alone, First Enchanter. You are ready. Okay, also Untertitel gibt es anscheinend nur, wenn ich nochmal unmittelbar den letzten Satz zu hören kriege, was die da babbeln. Vielleicht kann ich das in der Einstellung noch etwas ändern. Aber erst einmal hier ab ins Nichts. Und dann kämpfen wir gegen unseren innerer Gewitterputzer. So, Tutorial. Taktische Ansicht. Das Spiel kann aus vielen verschiedenen taktischen Blickwinkeln gespielt werden. Verwende das Mausrad, um die Kamera näher an das Geschehen zu bringen. Und in den Erkundungsmodus zu gelangen, hochscrollen. So, kann ich hier, ne? Lustig tralalala, so WoW-mäßig. Oder halt so, Baldur's Gate-mäßig. Tutorial. Befehle erteilen, während das Spiel pausiert. Kannst du deinen Charakter Befehle erteilen. Führe einen Rechtsklick auf das gewünschte Ziel aus. Ja, gehen wir mal durch hier. Deinem Charakter wurde jetzt ein Bewegungsbefehl erteilt. Du kannst Befehle sowohl in Echtzeit als auch bei angehaltenem Spiel erteilen. Drücke Leertaste, um das Spiel fortzusetzen. Jo, neue Quest. Sulcha Pass. Neuer Codex-Eintrag. Festtagsgedöns. Neue Festtagsstreiche. Mitwirkende. Die Läuterung. Neue Quest. Die Läuterung. So, hier kann ich dann lustig auswählen, ähnlich wie bei Baldur's Gate.
Jetzt müssen wir aber kurz nochmal gucken in die Optionen. Ob ich noch nicht möglicherweise bei Audio noch was reißen kann. Musiklautstärke, Stereoton erzwingen bei Kopfhörerverwendung. Ja, ich verwende es zwar, aber ich möchte es jetzt nicht erzwingen. Lautstärke der Dialoge, ich denke, die sollten in Ordnung sein. Musik ist auch cool, aber Sprache wäre gar nicht mehr so verkehrt, ne? Spiel, Schwierigkeit leicht, Sprache Deutsch oder was? Untertitel, machen wir mal nur Unterhaltung. Also ich möchte auf jeden Fall dann Untertitel auch haben für die Leute, die jetzt nicht wirklich besonders großartig in Englisch sind und vielleicht auch nur so peripher zugucken und zuhören. Das muss nicht sein, ne? So, Unterhaltung und Altmod-Dialoge. Ja komm, wir machen bei allem jetzt einfach mal rein, ne? Alle hopp. Gut, weiterspielen. So. Ich mag jetzt nochmal gucken, wo sind dann... Ja genau, Tagebuch ist es. Im hohen Turm der Magier, die Läuterung, überlebe die Läuterung. Ich erwarte deine Läuterung, das Ritual, das deinen Übergang von der Schülerin zur Magierin bedeutet. Du wurdest ins Nichts geschleudert, um die Dämonen zurückzuschlagen, die in dir das Tor zur Welt sehen. Du musst beweisen, dass die Dämonen keine Macht über dich haben und du würdig bist, den Mantel einer Magierin des Zirkels zu tragen. Premium-Inhalt, Sulcher-Pass. Reise zum Sulcher-Pass. Begib dich zum Sulcher-Pass, wo ein Händler in Schwierigkeiten mit einem Angebot auf dich wartet, das möglicherweise zu gut ist, um wahr zu sein. Also mit J kommen wir in unser Tagebuch. Da können wir hier Quests angucken, die aktuell und absolviert sind. Hier ist unser Kodex noch drin. Magie und Religion. 78. Die Läuterung. Unter den Schülern des Zirkels ist nichts so gefürchtet wie die Läuterung. Man weiß nur wenig über dieses Übergangsritual und schon das führt zu Angstzuständen. Denn nur Schüler, die diese Prüfung bestehen, tauchen danach überhaupt wieder auf, und zwar als vollwertige Mitglieder des Zirkels der Magie. Über die anderen ist nichts bekannt. Vielleicht werden sie in Schande fortgejagt oder umgehend getötet. Ein besonders groteskes Gerücht aus dem Zirkel von Rivain besagt, die Versager würden in Schweine verwandelt, gemästet und dann den Oberverzauberern zum Abendessen serviert. Es gibt aber keine Beweise dafür, dass im Zirkel von Rivain außerordentlich viel Schweinefleisch gegessen würde. Auf der Suche nach Wissen, die Reisen eines Scholaren der Kirche von Bruder Genitivi. Okay, dann haben wir hier noch bei Charaktere was. Kommandant Greygor. Eure Magie ist ein Geschenk, doch auch ein Fluch. Die Zirkel der Magie hat euch ausgebildet und wir Templer der Kirche wachen darüber, dass das auch ordnungsgemäß erfolgt. Wahrscheinlich wird es erweitert wieder, ne? Je mehr wir von der Person mitkriegen. Erster Verzauberer Irving. Wenn ihr überleben wollt, müsst ihr die Regeln lernen und begreifen, dass Opfer bisweilen notwendig sind. Das gehört in ein Museum. So, Notizen hätten wir hier auch nochmal. Festtagsgeschenke, Mitwirkende. Okay, das sind dann hier im Prinzip die sind die Credits genannt. Und ach, hier das Ganze. Steuerung. Hätten wir auch nochmal hier das Ganze. Erkundung. Mit den Tasten W, A, S und D kannst du dich in der Welt bewegen. Alternativ kannst du dich auch Rechtsklick auf den Boden machen, um einen Zielpunkt auszuwählen. Mit dem Mausrad hoch und runter scrolle, bla bla bla. Während du die rechte Maustaste gedrückt hast, rotiert die Ansicht. Okay, das ist ganz gut. Tagebuch mit J. Ah, jo. Okay, machen wir dicht. Dann können wir hier, ne, mit rechter Maustaste etc. können wir das machen. Vase der Heilung. Rechtsklick Beute. Wir gucken uns erstmal hier nochmal gründlich um. Wir gehen ein bisschen näher vielleicht an die Geschichte dran, ne? Muss jetzt nicht absolut weit weg sei, à la Baldur's Gate. Aber ein bisschen am Geschehen wäre ich schon ganz gern, ne? Beunruhigende Statue. Ja, die sieht nicht wirklich so toll aus. Rechtsklick untersuchen. Neuer Kodex-Eintrag. Hinter dem Schleier Geister und Dämonen. Gucken wir uns natürlich sofort an, das Ganze. Hier, Magie und Religion. Hinter dem Schleier Geister und Dämonen. Es ist schon für den normalen Beobachter schwierig, das Nichts und die darin lebenden Kreaturen auseinanderzuhalten. Die Geister nach Typen einzuordnen scheint nahezu unmöglich. Ehrlich gesagt gibt es da auch kaum Unterschiede, nicht einmal für den scharfsinnigsten Magier. Da Geister keine körperlichen Wesen und damit nicht auf eine erkennbare Form beschränkt sind oder überhaupt eine Form haben, lässt sich nie genau sagen, was genau lebt und was lediglich zur Kulisse gehört. Der Unerfahrene sollte daher vorsichtshalber jedes Objekt grüßen, dem er begegnet.
Normalerweise benutzen wir den Begriff Geist falsch und meinen damit nur die freundlichen oder zumindest weniger bösartigen Kreaturen des Nichts. Aber in Wahrheit sind sämtliche Bewohner der Welt jenseits des Schleiers Geister. Wie schon der Gesang des Lichts erklärt, ist alles im Nichts eine Nachbildung unserer Welt. Eine schlechte übrigens, denn die Geister wissen überhaupt nicht, was sie da nachbilden, und daher überrascht es kaum, dass vieles im Nichts wirkt wie ein Manuskript, das aus der Sprache von Tevinter ins Orleisianische übersetzt wurde und dann wieder zurück, und zwar von betrunkenen Anfängern. Im Allgemeinen sind Geister einfache Wesen, zumindest nach unseren Maßstäben. Jeder konzentriert sich auf eine einzige Facette der menschlichen Erfahrungswelt. Zorn, Völlerei, Mitgefühl, Hoffnung und so weiter. Diese eine Idee wird dann zu einer Identität. Geister, die sich mit den dunkleren Seiten der menschlichen Gefühle und Gedanken identifizieren, bezeichnen wir als Dämonen. Die verbreitetste und schwächste Form von Dämonen, die man im Nichts begegnen kann, ist der Dämon des Zorns. Sie sind wie ständig unter Druck stehende Wasserkessel, weil sie nur durch ihren Hass existieren, aber selten jemand vorbeikommt, den sie hassen können. Eine Stufe höher stehen die Dämonen der Völlerei, die eigentlich fortwährend nur essen oder zu essen versuchen, was ihnen begegnet, einschließlich anderer Dämonen, was aber nur selten von Erfolg gekrönt ist. Dann gibt es die Dämonen der Trägheit. Sie sind die ersten intelligenten Kreaturen, die man im Nichts antrifft. Gefährlich sind sie nur in jenen seltenen Augenblicken, in denen sie sich zum Aufstehen bemühen. Dämonen der Wollust sind klüger und verwenden jede Form von Bestechung, Unsterbliche in ihr Reich zu locken. Wohlstand, Liebe, Rache, was dem Einzelnen eben gerade am Herzen liegt. Die bislang mächtigsten bekannten Dämonen sind die des Hochmuts, weil sie von allen dem Menschen am meisten ähneln. Hinter dem Schleier geistern Dämonen von Verzauberer Mirdromel. Okay. Gudala, da haben wir ja schon sehr viel geschafft heute. Vase der Heilung. Blutdrachen, Plattenrüstung, benötigt 38 Stärke. Ah, okay, ja. Ich stehe jetzt trotzdem ganz gern ins Inventar mitnehmen. Inventar und Ausrüstung. Um deinen Charakter mit neuen Gegenständen auszurüsten, musst du das Inventar öffnen. Entweder do oder auf I. Um einen Gegenstand abzulegen, musst du ihn nur von einem Symbol auf der linken Seite des Bildschirms zurück in dein Inventar ziehen. Lege nun die lege nun die Rüstung oder Kleidung deines Charakters ab. Da. Jetzt stehe ich nackig da. Ziehe Gegenstände, die du rüsten möchtest, einfach aus dem Inventar direkt auf deinen Charakter oder in die entsprechenden Symbolplätze. Wähle jetzt eine Rüstung oder Kleidung. Ja, ne, das geht wohl so nicht. Dann machen wir es halt wieder so. Schnellleiste. Platziere Verbrauchsgegenstände in einer Schnellleiste, um einfach auf sie zugreifen zu können. Ziehe jetzt den Gegenstand in deine Schnellleiste. Glänzende Lichtkugel. Es ist schwer zu sagen, was diese funkelnde, glänzende Objekt überhaupt ist. Aber du fühlst dich schon besser, wenn du es nur in der Hand hältst. Stellt augenblicklich einen Teil der Gesundheit des Anwenders wieder her. Okay. Das ist gar nicht mal so verkehrt. Haben wir noch gleich mal hier drauf. Und dann ist gut, ne? Aller hopp. Wir gucken jetzt nochmal hier rein. Codex. Da ist jetzt hier bestimmt wieder das ganze Gedöns hier aufgeblitzt. Hier, genau, Inventar und ja, passt. Alles klar. Gudala, dann gucken wir uns nochmal um. Es wird nun wirklich Zeit, was zu schaffen, ne? Okay. Pausiert. Irgendwas Wiesch, das kommt anscheinend arg gewackelt. Von hier allerdings nicht. Okay. Da muss ich jetzt nochmal entscheiden, was wo kommt. Und wie ich... Ah ja, da kommt was. Blitzeinschlag. Nein! Autsch! Okay, drauf. Greift an mit Rechtsklick. Und ich mache mal der arkane Bolzen. Das war's anscheinend schon. Okay. Ich muss mich allmählich auch wieder dran gewöhnen, weil ich habe das ewig und 3 Tage nämlich gespielt, ihr liebe Leid. Bestimmt seit der 2000er Jahre, als ich das letzte Mal gespielt habe. Okay, in der Geisterwelt weiß ich nicht, wie viel mir mein Lebenskraftentzug bringt, um ehrlich zu sein. Wir probieren es mal aus. Ja, es bringt tatsächlich was. Aber das braucht eine gewisse Zeit, bis das wieder aufgeladen ist. Aber es ist ja alles Tutorial, insofern take it easy. Someone else thrown to the wolves, as fresh and unprepared as ever.
It isn't right that they do this, the Templars. Not to you, me, anyone. Ist das hier das Nichts? Ihr redet Unsinn. Nein, das ist absolut richtig. Nicht richtig. Ich werde Erfolg haben, egal ob es richtig ist oder nicht. Well, you say that now. So have many others before you. Look at me. Look at what can happen. It's always the same. But it's not your fault. You're in the same boat I was, aren't you? Allow me to welcome you to the Fade. You can call me, well, Mouse. Ich vermute, das ist nicht euer richtiger Name, oder? Habt ihr euch der Erläuterung unterzogen? Ihr könnt eure Gestalt verändern? This place isn't real like you understand it. Here you are what you perceive. I think I used to be like you. Before. The Templars kill you if you take too long, you see. They figure you failed, and they don't want something getting out. That's what they did to me, I think. I have no body to reclaim. And you don't have much time before you end up the same. Was muss ich hier tun? Wie viel Zeit bleibt mir genau? Das wird mir nicht passieren. Es tut mir leid, was mit euch geschehen ist. Wie viel Zeit bleibt mir genau? I don't remember. I ran away and I hid. I don't know how long. Was muss ich hier tun? Das wird mir nicht passieren. Tut mir leid, was euch geschehen ist. Don't waste time with that talk. You don't want to end up like this. There's something here, contained. Just for an apprentice like you. You have to face the creature, a demon, and resist it. If you can. That's your way out. Or your opponents, if the Templars wouldn't kill you. A test for you. A tease for the creatures of the Fade. Alles kann sterben. Ich bezweifle, dass es so einfach ist. Warum muss ich gegen so eine Kreatur antreten? Ich verstehe nicht, warum diese Prüfung so gefürchtet wird. Machen wir mal hier das zweite. A question for those in the tower. Maybe you'll be lucky enough to ask. Maybe someday, so will I. There are others here. Other spirits. They will tell you more. Maybe help. If you can believe anything you see. I'll follow, if that's all right. My chance was long ago. But you may have a way out. Okay, dann Dankeschön, Maus. The dangerous spirit is not far. Don't go near it unless you're ready to fight. Ja, komm. Und dann kümmern wir uns um den Sausack. So, wo ist er dann? Das sieht doch noch Arena aus, oder? Und ein Maus folgt uns. Aber ob der mit raus darf, ist wieder so eine Sache, dann lasse ich nicht mit raus. Also das heißt, ich darf eigentlich nichts mit rauslassen. Lyrium-Ader. Auch nicht schlecht. That is where the test will take place. The creature can be anywhere, but it manifests. Wird wahrscheinlich so ein Dämon des Zorns sein. Die sind nämlich so flammeartig. Ne? Wir gehen uns zur Lyrium-Ader. Neuer Kodex-Eintrag. Lyrium. Was ist denn das? Okay, Kampfmagier. Du befindest dich in einer Kampfsituation, Überblick, bla bla, zoomen. Wenn kein Mana hast, bist gearscht. Plothelfer. Das ist dann wohl hier unser Kasperkopf, der uns hinten dran steht. Kreaturen. Irrlicht. Man erzählt stets nur von den mächtigen Dämonen, die Abscheulichkeiten erschaffen und die Geschichte von Tedas eingegriffen haben. Darüber wird oft vergessen, dass nicht alle Dämonen derart ehrfurchtgebietend sind. Manche, die durch Risse im Schleiern unserer Welt eindringen, sind bekannt als Irrlichter, Splitter eines verblassten Gedankens. Ein Irrlicht ist ein Dämon, der seine Macht verloren hat. Entweder war er zu lange in unserer Welt, oder einen richtigen Wirtskörper zu finden, oder er wurde zerstört, oftmals von anderen Dämonen, wie wir heute wissen. Der Rest seines Seins klammert sich an die Idee, aus der er entstanden ist, den Hass auf alle Lebewesen. Irrlichter können zwar nur begrenzt lebende Kreaturen angreifen, tun dies im Nichts aber dennoch meist ungezielt und wie im Wahn. In der lebenden Welt sind sie dafür bekannt, dass sie Kreaturen hinterlistig in gefährliche Gebiete führen, weil man sie für Laternen oder andere Lichtquellen hält. Mehr haben sie allerdings nicht aufzubieten. Aus dem Tagebuch des früheren Oberverzauberers Marlois, vormals zum Zirkel von Rivain gehörig, zum Abtrünnigen erklärt im Jahre 29 des Zeitalters der Drachen. Dragon Age, ne? So, dann haben wir hier wieder was. Lyrium. Mehr als die Hälfte seines Wohlstands verdankt Orsamar,
einen einzigen äußerst seltenen Substanz, Lyrium. Die Kirche glaubt, dass es sich dabei um das Wasser des Nichts handelt, das im Lobgesang der Totenklage erwähnt wird, um den Urstoff der Schöpfung, aus dem der Erbauer die Welt geformt hat. Nur eine Handvoll Familien der Minenkaste wagt es, das Erz abzubauen. Sie finden die Adern im Stein buchstäblich nach Gehör. Denn in purer Form singt das Lyrium und der Empfindsame kann es sogar durch Felsgestein hören. Obwohl Zwerge eine natürliche Immunität besitzen, ist pures Lyrium so gefährlich, dass nur die erfahrensten Minenarbeiter damit umgehen können. Selbst bei Zwergen kann die unbearbeitete Substanz Taubheit und Gedächtnisverlust hervorrufen. Beim Menschen und Elfen führen Kontakt mit Lyriumerz zu Übelkeit, Blasenbildung auf der Haut und Wahnsinn. Magier können sich unbearbeitetem Lyrium nicht einmal nähern. Es würde unweigerlich zum Tode führen. Da habe ich ja natürlich genau richtig gehandelt. Trotz der Gefahren ist Lyrium das weitaus wertvollste Mineral von allen. Im Reich von Tevinter lag sein Preis sogar schon über dem von Diamanten. Die Zwerge verkaufen nur einen Bruchteil des bearbeiteten Minerals an die Oberfläche. Das meiste geben sie ihren eigenen Schmieden, die daraus die berühmten Zwergenwaffen und Rüstungen herstellen. Das an die Oberfläche verkaufte Lyrium geht ausnahmslos an die Kirche, die die weitere Vergabe streng kontrolliert, und zwar an die Templer, die es bei der Verfolgung auf und den Kampf gegen Malefikare einsetzen, und an den Zirkel. In den Händen des Zirkels entfaltet Lyrium sein gesamtes Potenzial. Die Handwerker der Formari stellen daraus zahlreiche nützliche Gegenstände her, von magisch gehärtetem Stein für Bauvorhaben bis zur legendären Silberrüstung von König Calenhad. In Flüssigkeit gelöst und getrunken ermöglicht Lyrium das Betreten des Nichts bei vollem Bewusstsein, während alle anderen nur träumend dorthin gelangen. Derartige Tränke sind auch geeignet, besonders anspruchsvolle Zauber zu unterstützen, da sie einem Magier kurzzeitig eine weitaus größere Macht verleihen. Lyrium hat jedoch auch Schattenseiten. Zu häufiges Benutzen führt zur Sucht, bis das Verlangen danach unerträglich wird. Templer haben dadurch schon jede Orientierung verloren, konnten Erinnerungen und Gegenwart nicht mehr unterscheiden, genauso wenig wie Traum und Wachzustand. Sie leiden häufig an Verfolgungswahn, denn ihre schlimmsten Erinnerungen und Albträume verfolgen sie auch, wenn sie wach sind. Von Magiern wird berichtet, dass es außerdem zu körperlichen Veränderungen gekommen ist. Die Magisterlords des Reichs von Tevinter wurden nach Jahren des Lyrium-Konsums nicht einmal von ihrem eigenen Volk mehr erkannt. Sie waren kaum mehr menschlich. Auf der Suche nach Wissen, die Reisen eines Skolanen der Kirche von Bruder Genitivi. So. Der Bruder Genitali. Aller Haupt, dann wollen wir mal. Kampf. Wir haben genug gelesen. Wo ist es dann? Was müssen wir dann hier machen? Hier zu dem hier gehen oder was? Wie gesagt, ich habe es ewig nicht mehr gespielt, ihr liebe Leute, habe aber ein riesen Verlangen gehabt, Dragon Age Origins mal endlich wieder zu zocken. Okay, hier kommt anscheinend nichts plötzlich aufgeploppt, dann gehen wir halt weiter den Weg. Oh, ist nur die Maus, okay. Das ist unser Plothelfer hier. Okay, du wieder. So. Was eine heroische Musik gegen so gammliche Irrlichter. Und Musik wie Sau. Okay. Ups. Seelenwolf. Da kommt wieder der nächste Arge wichtelt. Komm schon. Das hat jetzt aber ordentlich Mana gerobbt. Be cautious. There is another spirit here. Not the one hunting you, but still. Trotzdem ein wiechter Kerl. Alle Haupt weiß ich Bescheid. Dämon der Trägheit. Wird gespeichert. So, you are the mortal being hunted. And the small one, is he to be a snack for me? I don't like this. He's not going to help us. We should go. No matter. The demon will get you eventually. And perhaps there will even be scraps left.
Seid ihr hier, um mir zu helfen? Was für eine Art Geist seid ihr? Wozu auf Reste warten? Holt euch doch gleich was. Was wisst ihr über diesen Dämon? Bleibt bloß auf Distanz. Erstmal noch Wisser, Froher. I know that you will fail your test, and he will eat you. Be gone. Surely you have better things to do than bother sloth, mortal. I tire of you already. Die englische Sprachausgabe ist aber auch schon ziemlich geil. Warum nennt man euch Trägheit? Was seid ihr? Ich brauche Hilfe, um den Dämon zu besiegen. Ich muss gehen. Ich möchte den Preis bezahlen für seine Hilfe. Von daher, warum nennt man euch I am a Trägheit? spirit of sloth. Yes, a creature of the Fade. Unlike yourself, mortals are ever the visitors here. Still, you serve your function. Only the mortals like yourself are truly annoying. Sterbliche wie ich? Sprecht ihr über Träumer? Ich werde ungern lästig genannt. Sterbliche wie ich, ja. Warte mal hier, sprecht ihr über Träumer? Many mortals dream. They come here often, but you are not one of those. You are aware, a mortal with power and will, the sort of creature that some spirits hunger for. I might be inclined for such a meal myself. It would be interesting to see the mortal world through your eyes, live inside your form. But I am disinclined to begin such a struggle. Glück für mich, versucht es doch. Ihr seid also ein Dämon. As you mortals might term it. But not all demons are demons. Worry about the one hunting you. Ich brauche Hilfe, um den Dämon zu besiegen. Frohmamol. Even if I were willing to help, mortal, what would you have me do? Fight the demon for you? He and I have no quarrel, and I am quite comfortable where I am. Thank you. He looks powerful. It might be possible that he could teach you to be like him. Oh, Like oh. me? You mean teach the mortal to take this form? Why, most mortals are too attached to their forms to learn the change. You, on the other hand, little one, might be a better student. You let go of the human form years ago. I don't think I'd make a very good bear. How would I hide? Verstecken löst keine Probleme. Wir müssen uns unseren Ängsten stellen. Ihr könntet mir im Kampf gegen den Dämon helfen. Ich dachte, ihr wärt hier, um zu helfen. Dabei seid ihr nur ein Feigling. Ihr könntet mir im Kampf gegen den Dämon helfen. It's true. I am quite powerful in this form when I wish to be. I welcome the opportunity, if it is my choice. The mages in the tower are quick to volunteer others, as you well know. I'll try. I'll try to be a bear, if you'll teach me. That's nice. But teaching is so exhausting. Away with you now. I told you he wasn't going to help us. Maus will es lernen. Bringt es ihm bei? Ihr könnt nicht einfach etwas vorschlagen und dann einen Rückzieher machen. Das ist sinnlos, mit euch zu reden. Machen wir mal der Zweite. I can't. You have so much to learn about the Fade, little mortal. Okay, dann Zwingmann. You wish to learn my form, little one? Then I have a challenge for your friend. Answer 3 riddles correctly, and I will teach you. Okay. Fail, and I will devour you both. The decision is yours. Okay. Ich nehme die Herausforderung an. Truly? This gets more and more promising. My first riddle is this. I have seas with no water, coasts with no sand, towns without people, mountains without land. What am I? Wüste, Boot, Mond, Landkarte, Idee, Traum. Ein Traum? You'll find water and land here, my friend. Okay. Perhaps even... Okay. No, I speak of a map. Time to feast. Okay.
What a delight. Die Landkarte habe ich gar nicht gesehen. Na egal. Dann bringen wir das Vieh halt um. Very well. Dann murkst man halt ab. Enough. You are a pest, and not worth all this exertion. I will teach the Nah. mouse to be the bear, if only to get rid of you. Like this? Am I a bear? It feels heavy. Close enough. Go then, and defeat your demon, or whatever you intend to do. I grow weary of your mortal prattling. I've taught the mouse, do not persist Okay. in bothering me. I'm tired. Das haben wir jetzt mit Gewalt gelöst. Und wir sehen uns dann übermorgen wieder zu Let's Play Dragon Age Origins auf Pelzig. Aber ich würde erstmal ganz gern auch speichern. Machen wir unseren neuen Speicherstand und ja, da können wir anscheinend nichts benennen. Ist in Ordnung, dann speichern wir das erstmal. Ah ja, okay, dann machen wir doch mal einfach mal der Yankee 1 dort raus. Und speichern hier. Okay, dann sehen wir uns übermorgen wieder zu Let's Play Dragon Age Origins auf Pelzig. Die erste Episode war jetzt 30 Minuten lang und ansonsten versuche ich, weil es halbwegs Open World Game ist, das Ganze auf ca. 25 Minuten einzuschränken, wie bei Days Gone. Also machen's gut und bis übermorgen dann wieder. Ayan Yeki.